Ja, hallo, herzlich willkommen bei 1000 Best TV. Heute machen wir wieder einen Vergleich. Klein gegen groß. Es hat jetzt nichts mit den beiden Kollegen zu tun, das sind natürlich die zwei Motorräder. Ja. Die KTM 790 Adventure ja, gegen die KTM 1290 Super Adventure. Ja. Ein bisschen furchteinflößend. Wir haben sie gut gezähmt im Gelände und auf der Straße. Schaut euch an, welcher ist das richtige Motorrad für wen. Ja, der Wolf und der Max waren halt mit mir unterwegs bei strahlendem Sonnenschein, habe ich ihnen gesagt, wie der leibende Enduro-Tag im Red Stark Extrem Enduro Gelände. Keine Sorge, wir sind jetzt keine Tables gesprungen, haben sie nicht zweckentfremdet, aber es hat einfach passt vom Ambiente und normalerweise sind ja hier Hard-Enduro-Veranstaltungen, wo man gerne teilnehmen kann. Fangen wir gleich an, wir versuchen jetzt den Leuten zu erläutern, okay, für wen ist welches Motorrad das Richtige und wo könnte man möglicherweise mit der kleineren das Auslangen finden, weil es liegen ja 5.000 Euro dazwischen. Versuchen wir mal aufzudröseln, welche konkreten technischen Unterschiede da liegen. Max, du bist ein wahnsinniger Streber, hast sicher immer lauter Einser gehabt in der Schule, also ein gut vorbereiteter Mitarbeiter, kein Streber natürlich. Ja. Mit die Hard Facts, weißt du das ungefähr auswendig? Gewicht und Unterschied, Leistungsunterschied, was sind die Hard Facts zu den beiden Motorrädern? Schau, es ist natürlich einmal so, dass wir beide mit einem Zweizylinder da haben, da allerdings eine V-Konfiguration an der 1290er, da in Reihe gebaut an der 790er. Wir haben an der großen 160 PS, 140 Newtonmeter, also es ist wirklich auch auf der Straße richtig performant dadurch zu bewegen. Auf der kleinen, unter Anführungsstrichen, auf der 790 Adventure R sind es dann 95 PS und 89 Newtonmeter, reicht immer noch aus, um zügig voranzukommen und im Gelände natürlich sowieso. Gewichtsmäßig schaut es so aus, dass man quasi ohne Sprit, aber fahrfertig hier an der großen 215 Kilo haben, an der kleinen 189 Kilo. Und somit sieht man, es ist natürlich ein bisschen ein Unterschied, aber es geht ja dann ein bisschen noch weiter, wenn man einen genaueren Blick auf die Ausstattung wirft, auf die Federwege wirft, nicht zuletzt auch auf die Tankinhalte wirft. Da haben wir nämlich an der großen 22 Liter, an der kleinen sind es 20 Liter, wobei man natürlich auch sagen muss, speziell das spricht für die 790 Adventure R, dass dieser Schwerpunkt halt mit diesem, sage ich mal, optisch etwas speziellen Tank sehr weit unten liegt und im Gelände ist es natürlich schon ein Riesenvorteil, aber da gehen wir nachher, glaube ich, später noch drauf ein. Preisunterschied hast du, glaube ich, schon genannt, ca. 5.000 Euro, je nach Land, aber in Österreich, glaube ich, sind es aktuell so eben diese ca. 5.000 Euro. Ja, aber man bekommt viel dafür geboten, es heißt zwar klein gegen groß, aber großartig sind es beide, das kann man schon vorwegnehmen. Also speziell halt im Geländeeinsatz. Man merkt, dass der Max bei uns normal als Verkäufer arbeitet, ja, Weltklasse. Apropos Verkäufer, wir brauchen uns das nicht verkaufen, weil grundsätzlich gibt es ja keine schlechten Produkte am Markt. Was man aber immer noch schafft, ist, dass man sich das Falsche kauft, wenn man sich nicht richtig informiert. Und das wollen wir natürlich unterbinden. Was man sieht, glaube ich auch gleich von vorne, sie wirkt deutlich schwerer und größer, natürlich schon alleine durch die größere Verkleidung. Und bei schlechtem Wetter ein Vorteil, der nicht von der Hand zu weisen ist, mehr Wind- und Wetterschutz hat man immer gern. Das mag der erste kleine Nachteil auch sein von der kleineren Maschine. Hier auch sehr schnell und sehr komfortabel in der Höhe verstellbar. Das sind halt so die Kleinigkeiten, die die große Maschine mit sich bringt. Auf der anderen Seite, weil man sagen groß und klein und immer so sprechen, bei den Federwegen sieht es aber genau anders aus, Max. Ich glaube, du warst das auswendig, weil da ist eigentlich genau umgekehrt. Also das ganz große Felsbrocken-Massaker, ist die dann stärker, oder wie? Genau, also wir haben zwar, vielleicht fangen wir kurz noch bei der Radreifenkombination an, wir haben auf beiden wirklich diese Offroad-Bereifung drauf, diese typische mit einem großen 21 Zoll Vorderrad, hinten 18 Zoll Hinterrad, aber du hast das schon anklingen lassen, es ist tatsächlich so, die 790 Adventure R hat 240 mm Federweg, um 2 cm mehr als die 1290er, die bei 220 mm steht und dadurch ergibt sich natürlich eine viel größere Bodenfreiheit auch und das ist natürlich im echt harten Gelände möglicherweise der entscheidende Vorteil dann. Ja. Okay. Ich weiß nicht, darf ich das Mikrofon schon an den Wolf weiterreichen, weil wir haben immer die Befürchtung, wenn du vorher dran bist, du weißt immer schon alles und da bleibt nichts mehr, Wolf, das ist ein Drama. Wolf, und eigentlich schon in die Kantine gehen, ne? Ja genau, na Kantine geht noch nicht, erst wenn wir komplett durchnässt sind. Ihr wisst natürlich, der Wolf als Weltreisender oder als kann man Weltreisender sagen, die Haxen aus der Thomasbruch in der Mongolei, also das ist schon mal, gilt es als Weltreisender. Wenn du jetzt sagst,
Die Reise. Welche Reise würdest du lieber machen mit der 1290er und welche Reise mit der 790er? Wie immer, ohne Vorbereitung, damit es auch richtig schnell und fluffig rüberkommt. Für welche typische Reise ist die und für welche die das bessere Motorrad? Also ich würde jetzt einmal sagen, je höher der Offroad-Anteil ist, desto eher würde ich zur 790er greifen. Wenn ich aufs Nordkap rauf fahre, würde ich vielleicht sogar die 1290S nehmen. Aber prinzipiell, wenn du eine Reise hast mit einem hohen Straßenanteil, aber trotzdem immer die Option hast, dass du abbiegst auf einen unbefestigten Weg, wenn da mal die Straße ausgeht, dass du deswegen nicht nervös werden musst, dass du deswegen nicht die Nerven wegschmeißen musst, dann ist natürlich die 1290er eine super Wahl, speziell vielleicht, wenn du noch mit Sozia hinten unterwegs bist, vollgepackt und so, ist das natürlich das stärkere Motorrad, das komfortablere Motorrad. Aber wenn du unbefestigte Wege suchst, dann bist du mit der besser beraten, meiner Meinung nach. Okay, also so, ich sage einmal quasi, dein Wohnzimmer sind ja die Fahrten nach Montenegro, Albanien, das machst du immer wieder gern. Also das wäre eine Tour, wo du sagst, da fühlst du dich auf der wohler, einfach weil im Fall der Fälle, wenn es schwieriger wird, ist das Handling einfach leichter für dich. Ja, und im Fall der Fälle, wie du sagst, ist sie auch einfacher zum Aufheben wieder. Also das ist so, jeder, der hin und wieder Offroad fährt, wird schon mal hingelegt haben. Der erste Kratzer tut meistens noch weh bei einer Reiseenduro, beim zweiten ist dann Patina. Ich finde einfach, da ist dann die 790er schon die bessere Wahl. Vor allem, du stehst derart gut drauf, auch in den Fußrasten. Die Ergonomie ist derart perfekt, meiner Meinung nach. Natürlich, sie ist auch bei der großen super, da gibt es nichts. Also da gibt es wenig zu bekritteln, was das Stehendfahren anbelangt, was das aktive Fahren, weil du ja auf dem Motorrad sitzt und nicht im Motorrad drinnen sitzt. Also das heißt, du kannst wirklich auf der Sitzbank dich hin und her bewegen, du kannst bei einer steileren Abfahrt ein bisschen mit dem Hintern zurückrutschen und so. Also das funktioniert sehr, sehr gut. Also da haben sich die Leute schon was überlegt, da merkt man dann schon, woher diese Motorräder kommen, die KTM-Motorräder. Es ist am Ende des Tages, am Ende reduziert sie sich, wage ich zu behaupten, am Preis und auf das Gewicht, wage ich mal zu behaupten. Die werden den Unterschied ausmachen, oder? Für mich wäre der Preis gar nicht das Argument. Also die 5.000, die überbleiben, investiere ich dann eben in eine leibende Reise. Aber ich würde definitiv die nehmen, so toll die andere auch ist. Also das ist einfach das Motorrad, das die Strecken, die ich gern mit dem Motorrad absolviere, besser hinkriegt. Okay, und du hast jetzt vorher, ansonsten da bin ich hellhörig geworden, weil du dann gesagt hast, wenn du zum Nordkap fährst, greifst du dann gleich zu S. Welches Komfortfeature ist das erste, wo du sagst, das vermisst du hier? Ist das semi-aktive Fahrwerk oder was? Wo bleibt der Raum für die S? Die fährt ja so Weltklasse auf lange Touren. Nein, es ist nicht das semi-aktive Fahrwerk, das ich vermisse, aber es ist dann doch auch bei, du hast gesagt, groß gegen klein, bei einer überschaubaren Körpergröße die S auch zugänglicher. Und wenn ich zu zweit unterwegs bin, wenn ich irgendwo umdrehen muss, was vielleicht ein bisschen haariger ist, hast du ein bisschen mehr Sicherheitsgefühl auf der S. Also das ist bestimmt auch ein Argument für den einen oder anderen, dass sie niedriger sind, zugänglicher sind. Ich meine, es kommt natürlich auf die Körpergröße drauf an, aber das ist dann sicher auch ein Argument für die S. Wir haben ja mittlerweile bei den Motorrädern sehr, sehr viel Elektronik, verschiedene Fahrmodi und so. Und du warst jetzt alle auswendig? Sagen wir mal so, mir taugt der Rallye Pro sehr gut bei okay, der 790er. Und ich finde es auch sehr, sehr gut, dass man dann während dem Fahren die Traktionskontrolle und so verstellen kann. Also du brauchst nicht irgendwie nachdenken, stehen bleiben oder sonst irgendwas. Aber worauf ich hinaus will, das haben ja die meisten Anbieter. Aber wenn ich an den Knöpfersalat bei so vielen anderen Hersteller denke und wie übersichtlich einfach das mit diesen 4 Tasten hier bei KTM gelöst ist, da ist man immer sofort wieder, auch wenn man länger KTM gefahren ist, fühle ich mich immer sofort wieder wohl. Ja, heißt gut, dass das anspricht, die Traktionskontrolle. Wir haben ja jetzt für die Videoaufnahmen sind wir da die Schotterwege gefahren. Und da ist so, dass tatsächlich ja da einfach Stufe 2, Stufe 3, Stufe 4 rangieren kannst und quasi so den Driftwinkel einstellen kannst. Also es ist schon sensationell. Ich hab dann gesehen, der Chris ist ja mitgefahren auch von KTM, der sehr erfahrener Offroad-Pilot ist, der hat dann auch die Traktionskontrolle eingeschalten lassen, ABS ausgeschalten. Wäre das auch so deine Konfiguration? Würdest du Traktionskontrolle einlassen, ABS ausschalten, so im Gelände? Ich bin eigentlich immer einer gewesen, der gesagt hat, Traktionskontrolle gehört weg im Gelände. Und dann, wie gesagt, auch bei der Präsentation von der 790er haben wir selbst in den Dünen teilweise die Traktionskontrolle auf so ein Minimum eingestellt gehabt und das hat mörderisch gut funktioniert. Wenn du dann stehen geblieben bist, hast du dich oft eingraben, bist nicht weggekommen. Da hast du es dann schon abschalten müssen. Aber das ist schon sehr ausgereift. Also diese Fahrmodi, die können was. Also wo da Rallye draufsteht, da ist auch wirklich Rallye drinnen. Sehr gut. Ja,
Dann würde ich jetzt zum Max noch gehen, weil wenn du dich jetzt so klar positionierst zu 97er, ist bei dir ebenso klar die Positionierung zu sagen, erst die 1290er ist das leibendere Radl? Wahrscheinlich für mein Nutzerprofil, ich bin jetzt schon einer, der immer wieder gerne auch auf einen Schotterweg abbiegt, speziell wenn du jetzt irgendwelche Reisen magst, dann kann man halt so wirklich ein bisschen den Entdecker da mimen, wenn man so ein Gerät unter den Beinen hat. Aber natürlich 160 PS und dieser große, performante 1301 Kubik V2, das macht natürlich richtig Spaß und ich sage mal, mit einer Reise-Enduro, mit dieser Kategorie, da gibt es wahrscheinlich kaum ein Gerät, mit dem man schneller und wirklich aus sportlicher Sicht performanter unterwegs sein kann, wie mit dieser KTM da. Ich würde es gar nicht so sehr als KTM-Fanboy da klingen, aber man muss wirklich sagen, also ich glaube, unter diesen wirklich großen Reise-Enduros, sage ich mal 1200 Kubik plus, da führt an dieser KTM in Sachen Sportlichkeit sowohl On- wie Offroad wenig Wege vorbei. Ja, also mir taugt es sehr. Ich mag auch diesen Charakter. Also ich finde, KTM hat es ganz, ganz toll geschafft, dass man das Ansprechverhalten von so einem riesen V2, dass man das so kultiviert und so zugänglich macht, dass man im Prinzip auch mit diesen elektronischen Helferlein, die sie ja beide wirklich in vollen Umfang drauf haben, dass man das sogar einem Anfänger in die Hand geben könnte und sagt, du, wenn du Körpergrößen technisch und so weiter, wenn du dich wohlfühlst drauf, dann kannst du mit dem bedenkenlos fahren und das funktioniert einfach. Ja, und das ist wirklich was wunderbar Schönes, dass man eben so einen großen V2 trotzdem so zugänglich machen kann. Das bewundere ich ein bisschen. Weltklasse. Ja, da möchte ich natürlich abschließend noch einen flammenden Appell an euch richten. Also wenn ihr euch solche Adventure-Modelle kauft, dann fahrt aber bitte ins Gelände, liebe Leute. Macht das mal, weil es ist so, dass vielleicht manche Leute, glaube ich, die Motorräder schonen, weil sie glauben, ja, jetzt habe ich so ein teures, exklusives Motorrad und ich will nicht ins Gelände, das tut mir leid. Also sie muss euch nicht leid tun. Es ist beim Fahren bei den KTM so, dass du nie das Gefühl hast, die werden geschunden. Die sind dafür gemacht, du fährst im Gelände, da scheppert nichts, da wackelt nichts. Das ist einfach ihre normale Umgebung, so wie halt die Österreicher auf Schienen geboren werden und mit 3 schon Skifahren können die halt ins Gelände fahren, das ist ganz normal. Und selbst wenn du stürzt, ist es erstaunlich schlau gemacht. Auch die große, du hast diesen Sturzbügel, der federt den gröbsten Schaden ab. Dann hast du diese kleinen Spoiler hier am Tank, die auch nicht viel kosten. Also ist in der Praxis nicht so schlimm. Ihr braucht jetzt nicht glauben, dass da 20.000 € versenkt werden, nur weil es bei einer Spitzkehre umfliegt. Also genießt das Abenteuer, entdeckt neue Pfade, macht das, weil das ist die Essenz des Enduro, des Motorradfahrens, oder? Ich glaube, da nickt man zustimmend. Ja. Also das Motorradfahren ohne einmal die Hauptverkehrsverbindungen zu verlassen, ist komplett die halbe Geschichte. Also macht es, traut euch, es ist nicht schlimm und die Motorräder können das ganz, ganz locker. Insofern würde ich mich freuen, wenn ich da einige von euch motivieren kann, da das Leben zu bereichern. Postet gerne unten drunter eure Erfahrungen mit den KTM-Modellen. Wo wart ihr schon unterwegs? Was habt ihr gesehen? Wo habt ihr vielleicht andere Ansichten als wir da mit den Motorrädern? Könnt ihr gerne unten drunter posten, um das Video zu bereichern. In jedem Fall danke für eure Wertschätzung. Tschüss und Baba, bis zum nächsten Mal. Mit euch.